Ja. Pass auf, wo sin mer denn? Oh, Blork. Der Luki. Ray Fu. Der muss dann dringend. Scheiße, eigentlich wollt er älter werden. Wart einmal. Gronk! Luko! Schnack! Wir feiern gleich nochmal. Weil's grad so lustig is. Blim de Hamberville. Der Toni Terror. Was möcht der? In Verabredung. Nein, Mann. Ich hab schon Rentner. Der klangt mer. La, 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 la. Nuba. Ja, Toni, kennt ihr raus. Ja, das Teller da hab ich geschmissen, schön. Einen Anstand hat er nicht, der Quicknick. Was ist mit dir so? Wahnsinnig geworden. So, dann fehlt mer grad noch der Alois. Ja, da können wir doch. Bestimmt eine Party veranstalten. Aber gescheite. Ja, ja, um Gottes Willen. Der Luki, wie kommt der her? Ladoro. Fo Locksme. Einweihungsparty. Wir feiern die Geburtstagsparty. Wart einmal, feiern wir die heut oder morgen? Morgen legen wir los. So, er pfeift in den nächsten Kuchen rein. Der Luki. Den müsst man fort ein bissel umstylen, ha? Schick mal da um. Wobei, wir könnten den auch irgendwo rumschicken, oder? Schick ihn um. Er soll sich umstylen lassen. Ja, pass auf, Pater Sammer. Von drei Unternehmen, gell? Wobei, das geht mir schon. Das Anwesen auch kaufen, ja, das Geld haben wir nicht. Machen wir später, gell? Moment. Da drüben sind wir. Grüß Gott, wie schaut denn da drin? Die Pauline Warn. Aha. Toja. Da bist du nämlich gescheit drin, dann flirten sie schon. Arbuzag, Karimble, Quarbna. Wobula Chobi, Ambula Snee. Tubum, Snagrivi. Ja, Baby, eigentlich wollt ich mich umstylen lassen. Tab, Minat. Darla Mob. Skipa Tuni, Bra, Franzlip Fwibs. Bubat, Ublit, Manch. Kabuna. Welnavobi. Is Ja, Mann. Gorg. I Tagag. Frag sie ein bissel aus, gell? Zujink Vubujazor. Kadank. Paar Komplimente, gell? Bugapazo. Nizo. Shantasti. Wabablong. Fatuzi. I Pauline, so di orbet do. Kanji Haladobo? Abu Bambunai Zanda Yala Jablan. Hanika, Hanika Flam. Finplots Tukalisi. Anji Bab. Jula. Jula Maka. Shivadu. Die Pauline, die orbet in der Musikindustrie. Tatsächlich. Do rin. Kabalari. Ich glaab, die verarscht mich. Rasha. Nakshtuba. Chiwanka da Durlip. Makifane Muna. Tariri. So, die Schüssel is hi. Na gut. Kann ma wurscht sei. Is nich meine. E fremde Kloschüssel kannst kaputt scheißen. Do is wurscht. Ja. Azorba. Florglatz. Maki Florglatz. Ja gut, die Frau, wie schaut denn aus? Geh ma raus do. Die scheißt den ganzen Tag. Au, Sau, Wibnor, Nurg. Hört sich fix, hä? Mit der grad die Flirten am Klo. Nagi Grobi. Wibzo. Oh. Itzabak, Wabno, Zavazu. Das werd ma wahrscheinlich zurichten wie den letzten Deppen. Zabadorb. Wie schaut aus? Oh Gott, schön. Sobidan Chibadu. Balia Bandaglar. Ja gut. Ich probier's mal bei der anderen. Vielleicht kann die mehr. Artab. Vuitsi, Atu. Jarias. Lindsay Chips. Der Lucky, wo is denn der jetzt? Kombinationsgenie. Erfinder. Widagalona. Das Dumme is, erfinden tut er nix. Rug. Batu. Ja, Baby, antreten. Die anner kann nix. Oh. Kriggle. Sure, kapas. Druzel Thorbla, Gaski. Mascoop Lagat. Snenga. Ja, Scooby. Für den Ranzen, also darf nix gsehn sei. Oh Gott, schon wieder der lette Rentner. Nein, Mann, guck mal nix. Baby, gleich nochmal. Chiblets. Aha. Nupla. Ja, kupara. Salchi. Shachamuna. Ibamani. Oh Gott, schön. Der liebe Gott. Das war doch schon. Pass auf, wir müssen selber ohne. Eine Katastrophe is die. Gurmi Fwelbo. Makufa Laka. Gurmi Frangi. Ja. Hinchy Jarps. Stooby. Weeb. Okay, Freunde, festhalten. Legen wir selber Hand an. So, wie schaut's aus mit der Frisur, hä? Brauchst en Bart schon, oder? Geht immer. Leg das, den nehmen wir. Ein bisschen Style braucht er schon. Ja gut, dann is auch ein bisschen übertrieben, hä? Ja, Ja, da verpass ich em. Den Style, oder? Wie echter bayerischer Bauarbeiter. Aber, wart einmal. Macht das was her? Nee, oder? Geht das? So machen wir das. Und dann braucht er noch ein paar gescheite Klamotten. Wie schaut denn aus? Gibt's ein gescheites Outfit? Ich mein halt der Erfinder, hä? Oder, wart einmal, machen wir so. Da kommt er ein bissel abgedroschener daher, gell? Geht schon. Geht das? Ein echter Gschwendtner muss ausschauen. Geht gar nicht anders. Und dann verpass ich ihm noch gescheite Stiefel. Geht das? Jetzt hat er Style. Haha, Wibs! Pass auf, der Quicknick, der muss doch das Bichel lesen. So, er schleicht sich heim. Wie schaut daheim aus? Sie pennt schon wieder. Selbstverständlich. Pass auf, da alles pennt um. Der schmeißt morgen eine gescheite Party, gell? Dann reißen wir die ganze Bude ab. Hey, da kommt er. Der Bauarbeiter Lucky. Aber Finton ist nimmer drin. Der ist fix und fertig. Ja, so, wir treibt nicht da. Der zerlegt die ganze Einrichtung. Meister Quicknick. 124 Tage alt. Geschäftspartner werden. Schon wieder. So, da draußen steht der Zwerg rum. Wieder mal, gell? Der böse Schneezwerg. Und wir veranstalten dann eine Party. Ja, die Hex da, hä? Die Katastrophe. Unbekannter spezieller Samen. Handwerkpott. Brauchen mer des noch? Do hat er sein Staubsauger, zwo Radl hat er, gell? Wer? Ja, mal rum. In seinem Alter hat er normalerweise nix mehr zu maulen. Belohnungszertifikat. Weg damit. Kohle brauchen mer. So, das Bredl stinkt, gell? Techtelmechtel, halt nix. Un Kinder machen mer aa keine. Ich mein, die Bud is eh schon grammig voll. Erfinder. Er kennt aber. Ich weiß nicht. Der Lebenswunsch, der Imperator des Bösen zu werden. Machen mer des. Die Traumkarriere. Schau mal noch, was es gibt. So, er schleicht ins Bett. Die Anne is wieder unterwegs. Scheiße, Telefon. Haben mer Zeit? Geht schon. Wie schaut denn aus, wer stört? Ein Hund, nein, Mann. Hat er behalten. Pass auf, wir veranstalten eine Geburtstagsparty. Und zwar am besten um 20 Uhr. Die Vita. Die Ex von Quicknick. Die laden mer ei, damit sie sich fetzen. Pass auf, die Ratzenbergers. Ja gut, nimm mal, Bub. Echt, das langt schon.